Swiss German Storytime mit dem Thomas. Hallo miteinander und willkommen bei einer neuen Episode hier auf Swiss German Storytime. Freut mich, dass ihr wieder dabei seid. Wie versprochen geht es in der heutigen Folge um die nächste Episode von der Serie «Die Schweiz in der Zeit der Weltkriege». Letztes Mal haben wir uns ja angeschaut, was so alles vor 1914, vor dem Ausbruch des Ersten Weltkriegs, passiert ist. Und jetzt in dieser Folge ist eben leider der Erste Weltkrieg ausgebrochen und wir schauen uns an, wie die Schweiz darauf reagiert hat, oder besser gesagt, was für einen Effekt das auf die Schweiz hat. Wenn ihr wollt, nachlesen könnt ihr das auch machen. Ich habe wie immer Transkript auf meiner Patreon-Seite parat. Den Link findet ihr in der Beschreibung. Weiter findet ihr auch andere hilfreiche Links in der Beschreibung, zum Beispiel zu meiner Online-Kurs für Anfänger oder weitere Materialien, die ihr zum Teil auch kostenlos abladen könnt. Auf jeden Fall wünsche ich euch viel Spass mit der heutigen Episode. Die Schweiz in der Zeit der Weltkriege. Episode 2 Im Ersten Weltkrieg. Mobilmachung, Alltag und innere Spannungen. Wo im August 1914 der Erste Weltkrieg ausgebrochen ist, hat sich auch für die Schweiz viel verändert. Obwohl das Land nicht direkt am Krieg beteiligt war, hat man schnell gespürt, dass diese Zeit alles anders als ruhig werden will. Unmittelbar nach Kriegsbeginn hat der Bundesrat die Mobilmachung der Armee angeordnet. Innerhalb von wenigen Tagen sind rund 200'000 Soldaten eingezogen worden. Für ein Land mit totsmal knapp 4 Millionen Einwohnern ist das eine enorme Zahl gewesen. Das Ziel war, Grenzen zu sichern und zu verhindern, dass eine der kriegführenden Mächte das Schweizer Gebiet verletzt. Die Bundesversammlung hat den Ulrich Wille zum General der Schweizer Armee gewählt. In der Schweiz gibt es nur im Kriegsfall einen General. Normalerweise wird das Militär vom Bundesrat geführt. Der Wille hat als diszipliniert und stark an der deutschen Militärtradition orientiert gegolten. Das hat später zu Diskussionen geführt, weil ihm eine zu grosse Nähe zum Deutschen Reich vorgeworfen worden ist. Für die Soldaten hat die Mobilmachung lange Einsätze an der Grenze bedeutet. Viele Männer haben Monate im Aktivdienst verbracht, häufig unter einfachen Bedingungen. Gleichzeitig haben sie daheim gefehlt, in der Landwirtschaft, in den Fabriken oder in kleinen Betrieben. Das hat die Familie und die Wirtschaft gleichermaßen belastet. Auch für die Zivilbevölkerung ist der Krieg bald einmal spürbar geworden. Die Schweiz ist stark vom Aussenhandel abhängig gewesen. Viele Lebensmittel, Rohstoffe und Energie mussten importiert werden. Doch durch die Blockaden und Handelsbeschränkungen der Kriegsparteien ist der Import immer schwieriger geworden. Ab 1917 hat sich die Versorgungslage deutlich verschlimmert. Es ist zu Engpässen beim Getreide, Zucker, Fett und anderen Grundnahrungsmitteln gekommen. Der Staat hat angefangen, stärker in die Wirtschaft einzugreifen. Rationierungssysteme sind eingeführt worden, um die Verteilung gerechter zu gestalten. Die Preise sind aber gleich gestiegen und viele Menschen haben unter den steigenden Lebenskosten gelitten. Besonders betroffen sind Arbeiterfamilien in der Stadt gewesen. Während ein paar Industriebetriebe, etwa in der Maschinen- oder Rüstungsindustrie, vom Krieg indirekt profitiert haben andere Menschen ihre Arbeit verloren oder sie haben real immer weniger verdient. Diese soziale Ungleichheit ist sichtbarer geworden. Gleichzeitig ist die politische Lage im Land angespannt geblieben. Viele Deutschschweizer haben sich im Deutschen Reich kulturell nahe gefühlt, während in der Romandie Sympathie für Frankreich bestanden hat. Diese Unterschiede haben zu Misstrauen zwischen den Sprachregionen geführt. Man hat dort mal von einem Graben zwischen der Deutschschweiz und der Romandie geredet. Nicht vom heute bekannten Röstigraben. Der Begriff ist erst später populär geworden, sondern wirklich von einer inneren Spaltung. Trotz dieser Spannungen ist die Schweiz offiziell neutral geblieben. Diplomatisch hat der Bundesrat versucht, das Gleichgewicht zwischen den Grossmächten zu bewahren. Die Schweiz hat zudem humanitäre Aufgaben übernommen. Das internationale Komitee vom Roten Kreuz
hat eine wichtige Rolle bei der Betreuung von Kriegsgefangenen und Verwundeten gespielt. Verwundete Soldaten aus verschiedenen Ländern sind in der Schweiz interniert und medizinisch versorgt worden. Je länger der Krieg angedauert hat, desto grösser ist aber die innere Unruhe geworden. Die wirtschaftlichen Schwierigkeiten, die langen Militärdienste und die politischen Spannungen haben zu einer wachsenden Unzufriedenheit geführt. Streik und Proteste sind immer häufiger vorgekommen. Viele Menschen haben soziale Reformen, bessere Arbeitsbedingungen und mehr politische Mitbestimmung gefordert. Wo der Krieg im November 1918 geendet hat, ist die Schweiz zwar militärisch unversehrt geblieben. Doch Kriegsjahre haben deutliche Spuren hinterlassen. Wirtschaftliche Probleme, soziale Spannungen und ein tiefes Bedürfnis nach Veränderung. In der nächsten Episode schauen wir uns an, wie diese Spannungen im Landesstreik von 1918 ihren Höhepunkt erreicht haben. Einem der wichtigsten innenpolitischen Ereignisse der modernen Schweizer Geschichte.